Unsicher und schüchtern – so schaut die Frau auf diesem Foto. Dass man die Prominenz, die sich hinter dieser Person verbirgt, mal mit einem Attribut wie unsicher beschreiben würde, ist heute unvorstellbar. Denn die Dame mit dem Fokuhila, dem zurückhaltenden Blick und der ungeschminkten Haut ist tatsächlich die Unterhaltungskünstlerin Desiree Nick. Der TV-Star, der durch seine zügellose Zunge, dem stets selbstbewussten Auftreten und dem Stolz einer Löwin bekannt geworden ist, scheint früher verkannt worden zu sein. So beschreibt es Desiree zumindest selbst unter ihrem Foto, das die 64-Jährige vor über 20 Jahren zeigt. Während die Schauspielerin heute gerne zu etwas mehr Make-up greift, viel Wert auf ihre Kleidung legt und etwas Vornehmes an sich trägt, erscheint diese junge Dame auf dem Foto fast schon gewöhnlich. Allerdings steht die Nachwuchsschauspielerin zum Zeitpunkt, als dieses Foto aufgenommen wurde, noch am Anfang ihrer lang anhaltenden und erfolgreichen Karriere im Rampenlicht. Desiree Nick hat sich ihren Erfolg hart erarbeitet und hatte vermutlich in den 1990er Jahren noch keine Ahnung, wie bekannt sie einmal sein wird. Das war's für heute. Bis zum nächsten Mal. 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 Bis zum nächsten Mal.